Ich sah, sie stand da. Aber dann war sie ein Zombie. Ich lief sie, aber sie war ein Zombie. Warte, warte, was? Wir müssen sie wahrscheinlich hier reinbringen. So, ich put sie safe in die Cage. Awww. Ich wusste, sie lief mich auch. Äh, kann ich hüpfen? Ah, ich kann tatsächlich hüpfen. Ah, ich kann tatsächlich hüpfen. Kommit, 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 kommit. Kommit, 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 kommit. Jaaaa. Nooo. Because she always try to hug me. Sometimes the cage was hard to reach. I'm glad, she loves to follow me. Papa, she liked to escape from a cage Doch mein Gefängnis war ihr Verhängnis Ich liebe dich, liebst du auch mich? She was sneaky and got into sneaky places Aha, überall diese sneaky places hier Ich werde dich retten, mein kleines Zombie-Girl Was würdet ihr denn machen, wenn eure Freundin zu einem Zombie wird? Würdet ihr sie dann abknallen oder würdet ihr sie lieber einsperren, so wie ich das gerade mache? Einfach einsperren Das ist, glaube ich, das Beste I love you, because the family is chief Die Act 2 Lovers in the dangerous time There were other zombies too Oh Gott, andere Zombies Was willst du, was willst du, hä, was willst du? Warte, kann ich den auch einsperren? Ne, okay, okay Du bist ein blöder Zombie, du würdest dich eingesperrt werden Da kommt nur meine große Liebe rein Oh Gott, au Unsere Liebe hat uns getötet und brennt mit dem anderen Zombie durch Shit Okay, ich glaube, so war das nicht geplant Ich liebe dich, du kleiner Zombie Komm in dein Gefängnis I didn't love them at all The other zombies They were mean Ein Gott in my way Immer diese bösen Zombies Komm, ich bring euch um Oh, kacke Wir leben zusammen Wir leben zusammen Mit ein paar Schrammen Doch das ist okay Damit Ich dich sehe Da-da-da-na-na-na-na Komm mal mit Du kleine Pinke Freundin mit grünen Flecken Du bist hier Und ich bin mit dir Aber ich war schlauer als sie Ja, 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 ja Hat man ja gerade gesehen Oh Gott Oh Gott Nein Oh Okay, hat funktioniert Glück, ich bin ein wirklich guter Jumper Ja, ich bin der beste Jumper Sometimes I even fight a gun Okay Stürmt ihr Zombies Aber ich kann doch nicht meine große Liebe abknallen Oh Gott Oh A broken heart Die Musik ist teil Oh nein Okay Gut, wir können sie ja anscheinend gar nicht abknallen Oha So, komm mal mit Komm Hier, komm mit Ihr fein Ihr fein Folgt mir Ja gut Gut gemacht Ihr fein Take that, other Zombies Ab und zu Sehe ich im Nu Eine Waffe für mich Damit rette ich dich Ihr anderen Zombies Das ist Babe Du musst mich Du musst mich die anderen schon töten lassen Sonst kann ich dich nicht befreien Babe, lass mich mal bitte in Frieden Damit ich die anderen mal töten kann Und du kommst in mein Gefängnis Nothing's going to keep me from my girl. Act 3. Philosopher is the carrier. Okay, the other Zombies got really angry. Oh god, nein. Bitte werde nicht alle angry. Ihr dürft nicht angry werden. Ihr müsst nicht angry werden. Oh god. Oh god, nein. Das ist meine Freundin. Lasst mir meine Freundin. Ach scheiße. Oh, das war so knapp. Okay. Komm, ich werde dich retten. Komm dir alle sobald er. Komm, komm, du musst schneller. Nein. Ich hab sie verloren. Ich hab meine Freunde verloren. Komm mit, komm mit, komm mit. Ja. Ab in dein Cage. Ich liebe dich. Das war, wenn es ziemlich schrecklich war. Mein Liebe war stärker als mein Angst. Denn Liebe, oh Gott, ist stärker als alles andere. Als alles andere. Häpf. Scheiße. Nein. Aufgefressen. Ich werde dich retten, meine Freundin. Ich werde dich irgendwie retten. Damit du weißt, ich red kein Scheiß, knall ich sie ab. Damit du lachst, ich muss nur an diese blöde Waffe rankommen. Dann kann ich dir helfen. Du kleine. Pinke. Reife. Oder so. Mir fallen keine Reife ein. Mein Liebe war stärker als mein Angst. Dann habe ich sie alle. Für meine Bier. Oh, shit. Ich werde dich retten. Ich werde dich retten, meine Freundin. Oh, Gott. Das broken heart. Es tut mir leid, ich muss die ganze Zeit mitzummen. Aber die Musik ist einfach viel zu gut. Komm her, babe. Komm her, komm her. In diese Richtung. Ich zeige dir den Weg. Ich zeige dir den Weg. Ich zeige dir den Weg. Ins Glück. Hier hinten. Ja, liebe, liebe, liebe. Zombies alle. Ich wäre wirklich so schlecht. Anyway. Sie werden immer stoppen, wenn sie, was? Wenn sie safe war. Kacke. Wieso? Also, ich glaube ja, ich muss an die Waffe rankommen. Der Typ da oben nervt. Okay, kein Ding für mich. Kein Ding. Babe, ich rette dich. Komm mit mir, ich zeig dir dir mein Gefängnis. Ich liebte sie und sie liebte mich. Eigentlich voll süß. So eine Zombie-Freundin. Hm. Was mache ich denn hier jetzt am besten? Ach du... Oh nein. Ah, du solltest mir nicht folgen. Egal, okay. Erstmal alle runter da. Alle in eine Ecke. Ihr blöden grünen Viecher. So. Komm mit. Ich brauche auch die Waffe. Halt, jetzt. Massen töten. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Ein Gefängnis für dich. Ich hoffe, du liebst auch mich, but then she was a zombie. Could we be together? Aber das war schon. Jetzt haben wir sie gerettet. Jetzt sind wir. Wie sieht das Beste, Poeva? Zombie und Schwach... Was? Oh Gott. Nein, nein. Bringst du mich jetzt um? Ich weiß, ich liebe dich. Und du liebst mich. Aber bitte fress mich nicht. Wir lieben doch einander. Wir sind auch ein Zombie geworden. Und dann, ich war ein Zombie. Und alle Menschen, überall, died. Aber die Gä und Gä und Zombies waren in love. So es ist gut. Um zu feiern, sie machten leckerste Pancakes. Zombies können Pancakes machen. Endlich. Süß. Hä? Das war echt was süß. Und diese Musik. Super crazy guard? Ach was, jetzt haben wir coole Cheats hier freigeschalten. Dann probieren wir doch mal. Eckt eins ins Aus. Komm doch her. Du kleine Hoor. Oh Gott. Ja, wir können fliegen. Haha. Und wir haben den Shotgun. Pow. Pow. Egal. Ja, wenn ihr das Spiel auch spielen wollt, dann... Ah! Ich fliege. Ich fliege davon. Dann könnt ihr gerne in die Beschreibung gucken. Das Link dazu. Das Spiel ist kostenlos. Kann man auch nicht runterladen. Das ist einfach nur ein Flash-Game. Yay, große Köpfe. Ja. Und... Ja. Ich fand's eigentlich ganz witzig. Das irgendwie mal auszuprobieren. Ja. Und wenn ihr sonst noch andere Spiele habt, die ich vielleicht auch mal spielen sollte, dann könnt ihr mir die auch gerne nennen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Es war nur ein kleines Video und kein reguläres. Aber... Ja. Dann auf jeden Fall bis zum nächsten Mal. Würd mich freuen, ob ihr das nächste Mal wieder einschalten würdet. Und dann... Tschüss.